Christi zurück in Skyrim. Wir haben jetzt wieder mal ein paar Blumen gesammelt und ich glaub, das war's dann für heute, gell? Also somit beenden wir die Episode wieder. Wir haben genug gemacht für heute. Tschüss und Baba. Na, Schmäh. Ja. Ich weiß nicht, was wir machen werden. Aber ich weiß noch nicht, wann diese Episode erscheinen wird. Wenn sie aber erscheinen wird, wirst du das dann eh sehen. Ich habe mir ein kleines Thema überlegt, über das ich gern sprechen möchte mit euch. Es ist nix Schlimmes, nix Trauriges. Mir geht's einzig und allein darum, boah, das fällt mir jetzt erst auf. Ich hab grad die generellen Grafikeinstellungen hochgeschraubt beim Spiel am PC. Möcht wissen, wie lang das gut geht. Wow. Gehen wir mal aussi in die Welt und entdecken das weiter. Mein Cousin darf da draußen gegen Drachen kämpfen. Und ich? Ich muss hier Wache schieben. Ja, dann hast du aber irgendwas falsch gemacht, mein Sohnemann. Wow. Ich hab gar nicht gewusst, dass man Skyrim so richtig schön. Ich hab gar nicht gewusst, dass Skyrim so schön sein kann. Aber irgendwie ist da so ein komisches Schlieren drinnen. Ist wurscht. Wir werden einmal schauen. Ansonsten dreh ich die Anforderungen oder beziehungsweise die Grafikoptionen, was du am Anfang hast beim Einstellen am PC, vielleicht dreh ich die von extrem auf hoch wieder runter. Einmal schauen, wie wir das machen. Ich weiß es noch nicht. Genau, ich wollt eigentlich ganz, ganz kurz über was reden. Und zwar, um's jetzt mal Ich bin begeistert. Um's jetzt mal in einem Satz zu formulieren, was helfen mir 1000 Abonnenten, wenn ich im Schnitt auf ein Video vielleicht 100 Aufrufe hab, gell? Ich hab jetzt momentan 25 und hab im Schnitt Aufrufe in der Woche vier bis fünf. Ich weiß, wer mich viel anschaut oder wer meine Videos viel aufruft. Die kann ich da namentlich nennen, die Personen. Wer öfters bei mir vorbeischaut. Und da waren wir, glaub ich, schon, oder? Mal kurz auf die Karte schauen, Entschuldigung. Festung. Haben wir die noch nicht angeschlossen, die Festung Graumoor? Dämmerstein, Ustengraff, Moortal. Rifton. Und zwar, dass ich da jetzt einmal weiterkomme mit meinem Gedankengang. Ich werd auf meinem Kanal in Zukunft einiges anders machen. Die Videos werden zwar weiterhin vorproduziert sein, weil es einfach bei mir anders nicht ausgeht mit dem Dreischichtarbeiten. Ja? Ihr braucht etwas? Was braucht ihr? Schlüssel erforderlich. Okay. Und zwar, ich werd es in Zukunft anders machen. Wenn ihr mir in die Kommentare schreibt, werd ich euch namentlich erwähnen. Das is mir aber dann wurscht, ob du das willst oder net. Ich tu's ganz einfach. Die Freiheit nimm ich mir. Na, aber irgendwie, das hat so... Oh. Der hat nix. Au! Na, ich muss das wieder obaschrauben. Ich muss wieder auf hoch obagehen und net auf extrem. Ich hab so a komisches Schlieren drinnen, Mann, da das. Komm, zerfix! Na, das kann ich net machen. Schade eigentlich. Ich wollt die Grafikoptionen a bissel aufschrauben. Aber irgendwie, ich hab so a komisches Nachziehen drinnen, aber ich glaub, dass die Grafikkarten dafür noch net geeignet is. Aber egal, ich bin froh, dass Skyrim so funktioniert, wie's funktioniert. Und in der nächsten Episode werden wir die Grafikeinstellungen wieder obadrehen. Von extrem auf hoch, das reicht dann schon. Aber ich hab sicher wieder meinen Gedankengang vergessen. War ja nix Neues bei mir. Okay. Na, ich muss das gleich machen. Ich muss das gleich machen, da krieg ich Augen-Aids dabei. Begrüße. Is da unten? Wart einmal. Is da drüben jetzt Rifthorn oder net? Ja. Und da is die Festung Dämmerwacht. Okay. Wo bin ich jetzt stehen geblieben? Schuppenschwamm. Weiß ich nimmer. Ich weiß, genau, das wollt ich noch sagen. Das mit den Schlieren kotzt mir auch grad an. Ich werd's so machen. In Zukunft. Ich werd euch weit mehr integrieren in die ganze Geschicht da. Ich werd aber wie immer verzichten auf Abo und Like-Gebettel. Soll's ja jeder so handhaben, wie er glaubt. Mag er das, was ich tu, is gut, freut mich, wenn's dabei bist. Mag er's net, kann ich nix ändern, YouTube is groß. Und jeder hat seine eigenen Interessen mittlerweile. So, mag sich jetzt zwar a bissel naiv anhören, die Einstellung, aber... Ah, da waren wir schon. Mag sich jetzt zwar a bissel naiv anhören, die Einstellung, aber ich will mich nimmer umetum schlawinern da mit sämtlichen Scheiß überall. Ich hab da jetzt vor kurzem was gehört auf YouTube. Ich weiß jetzt aber nimmer genau. Das hat mit dem, das heißt, dass größere YouTuber, wie heißt der Scheiß, wennst in Kanalnamen siehst, hast du so a komisches Hackerl, ne? Neben stehen. Das soll heißen, dass das bestätigt ist, dass es der ist und hin und her und bla bla bla. Und natürlich, wie's halt in unserer geisteskranken Gesellschaft etappenweise sich schon abspielt, haben natürlich viele YouTuber darüber, die größeren zumindest im englischsprachigen Raum, haben sich natürlich darüber wieder beschwert, hin und her und bla bla bla. Es könnten ihnen doch Verträge abhanden kommen, net, die Kunden, das net und das net und das net und das net. Und ehrlich gesagt, ganz offen und ehrlich gesagt, da bleib ich lieber so a kleiner Nischenkanal und hab mei Seelenruh von den ganzen Scheißdreck. Ich nenne es nicht Bullshit, ich nenne es beim Namen Scheißdreck. Genau. Ich spiel bei den ganzen Kasperltheater nimmer mit, will ich gar net. Ehrlich gesagt, Da bin ich über jeden glücklich, der immer wieder zu mir zurückkommt. Und dann bin ich schon zufrieden. Aber das mit der Einstellung, dieses Nachziehen, siehst du das auch? Einfach nur grausig. Halt! Zurücktreten! Wenn ihr Rifton betreten wollt, dann benutzt das Nordtor. Dieses hier ist verschlossen. Warum? Was ist los? Mein Befehl lautet, dem Gesindel zu sagen, dass es das Nordtor benutzen soll. Das ist alles. Könntet ihr mich in meinem Fall eine Ausnahme machen? Nein. Ach, schade. Ihr könnt das Nordtor benutzen oder ihr könnt euch auf den Weg zur nächsten Stadt machen. Na gut, dann werden wir das Nordtor benutzen, wenn's der gute Herr so will. Schade, unsere Redekunst ist noch nicht so geil, wie's ich mir gedacht hab. Aber das macht ja nix. Man gut, normalerweise kommst du damit nach Rifton erst, wennst höher gelevelt bist, was ich weiß, gell, was ich mich erinner. Oh. Was bist du? Hast du irgendein... Eine tolle Kirsche. Ja. Dieses Steinchen muss ja irgendein Zweck ergeben. Warte mal. Karte. Da. Anscheinend nicht. Aber da drüben ist eine Höhle. Schau da. Und da oben haben wir wieder ein Drachensymbol. Auch schön. Aber wir wandern jetzt zuerst einmal da in Richtung Höhle. Oh, nehmen wir mit. Diese Erzader ist erschöpft. Na, sehr schön. Haben wir das auch geschafft. Was hast denn heut gemacht den ganzen Tag? Nix, ich hab in Skyrim meine Erzader erschöpft. War sehr anstrengend und ermüdend. Ja, sieben Schläge. Na, bitte verzeiht's mir diesen Schritt, aber das ist für mich ein Hobby. Ich mag eigentlich Videospiele, obwohl die Videospiele von heut eher schon einem, weiß ich nicht, die wirken bei mir eher schon. Oh! Au! Oh. Ich glaub, ich hab in ein Wespennest gestochen. Ah. Auch in Ordnung. Eins, zwei. Ah, au! Ja. Ja, das ist ein Begrüßungskomitee, ha? Was hältst davon? Scheiß drauf. Oh! Deine Wölfe, was ist denn da los? Alter! Boah! Mädel, du jetzt für mich dumm. Heilen. Wie gesagt, ich muss diesen komischen Effekt außertun. Mir schliert das ein bissel zu viel. Ah, da haben se gewartet, die Scheißer. Wo ist dieses Drachensymbol? Wir werden einfach einmal diesem Weg da uffie folgen, glaub ich, ha? Da ist was und da ist was. Ach du Scheiße. Egal. Wollt's noch einen Drachen? Eieiei. Na gut. Wisst's was? Ich bin so pervers, gell? Oh. Das geschah aber erst vor kurzem. Liegen da noch irgendwo Leichenteile oder sonstiger Scheiß? So, jetzt muss ich nochmal was schauen. Und zwar Einstellungen, Gameplay, Anzeige, Audio. Mir ist nämlich bei der letzten Episode Rendern aufgefallen, dass das relativ leise ist. Okay. Oh. Ich ahne Böses. Böses like Desaströses. Rubin hinzugefügt. Ja, bitte, du Deppert. Ja, bitte, du narrisch, ha? Makelloser Granatstein. Ja, bitte, du narrisch, ha? Das ist ja ein Wahnsinn. Boah! Da sind fast hin. Warum? Ich will jetzt mal speichern. Oh. Ich speicher einmal. Ich glaube, das kann jetzt schier werden. Uah, der hat sogar schon Mammuts gefressen, du Schweindel. Uah! Furcht, Unbehagen. Ja, Unbehagen is mir grad. Wo is denn der Zeck da? Ja, komm her! Ah! So. Und jeden Erfolg tun wir jetzt speichern. Ah! Shit. Shit, Zaubertränke. Ich muss mir da ein bissel was auf Dings legen. Auf dem, wie heißt's? Also F. Restore Magicka. Egal. Sie hat kei Energie für en Drachenschrei. Scheiße. Was mache mer jetzt? Also der is höcher gelevelt wie ich, aber bei weitem. Rotzbärsch. Komm her. Oder ich mach noch keinen Schaden. Aber is egal, ich hau da die Brotze noch, du Krippel, du Schirches. Ja! Und ehrlich gesagt, der war jetzt ein bissel langweilig. Aber egal. Wie viel Kilo kemmen denn Drachenknochen? Die wiegen 10 Kilo, die kenne mer verkaufen. Drachenseele aufgenommen. Orkische Axt. Stab der Feuerblitze, ein Feuerstoß der. Okay. Also das hat sich mal ausgezahlt. Wir waren net so schlecht unterwegs diesmal. Warte mal. Haben wir vielleicht, Tarp haben wir? Na. Wir haben noch keine neue Stufe, gell? Nö, schade. Hätt mich gefreut. Da is ja wieder was. Aber wart mal, is das net die Dämmerwacht? Ich glaub, das is die Dämmerwacht. Ja. Aber fürs DLC, da brauchen wir noch ein bissel. Das will ich erst später machen. Bei weitem später. Jetzt werden wir mal ein bissel so weitermachen. Jawohl. Skyrim is so groß, ja. Arbeitskollege von mir hat, was er mir gezeigt hat, auf der 360er. Damals, wie das Spiel rausgekommen is, knapp 800 Stunden verbracht. Hab ich zu ihm gesagt, ja, das glaub ich schon. Weil ich hab in einigen Jahren über 2000 Stunden in Fallout 4 zusammengebracht, trotz dessen, dass ich arbeiten geh und hin und her und bla bla bla, gell. So. Da oben is ja. Ich werde bald verrückt mit dem Spiel. Da können wir entlang marschieren. Und entlang popeln. Mei. Sind das net die Geburtsdings da für die Drachen? Irgendwas war ja da, gell? Was ich noch aus der Hauptgeschichte weiß. Was haben wir denn da jetzt noch? Da is eine Höhle, genau. In die Richtung. Oh. Ein Säbelzahntiger. Na bitte, jetzt wisst's das auch. Aber wart einmal. Na, net Bekleidung. Nicht die Bekleidung, Waffen. Unser Waffe da jetzt grad hat 19. 19. Vielleicht machen wir mit denen mehr Schaden. Maybe. Boah! Ich hab leider mit dem zweiten Bastard nicht gerechnet. Scheiße. Aber wart einmal, wir werden jetzt einmal die Waffe ausrüsten neu. Und zwar, die hat ja nur 17 gehabt. Die hat zwei Punkte. Die hat zwei Punkte mehr. Na, hat eh gleich viel. Dann braucht ma Inventar. Also na, das war da herinnen. Magie. Wiederherstellung. Links, genau. Schreie, Todeszeichen. Unerbittliche Macht. Wie viel brauch ich denn da bitte? Ach so, da muss ich. Und die Schwachen sollen den Turm fürchten und vor Schrecken fliehen. Wir werden den mal probieren. So. Jetzt tun wir da nochmal speichern. Ja, hast du ein bissel experimentierfreudig sein. Hat mir mal wer gesagt. Boah, der ist geil! Na, bist du so stark, du, ha? Kretin, du. Also, offen und ehrlich gesagt, da ist es einmal. Dieser Schrei, der zahlt sich aus. Ehrlich. Ist der geil. Haha! Jetzt könnt's alle herkommen. Ganz Himmelsrand werd ich verprügeln. Aber wie kommt man da auf? Wie kommt man da auf? Da wird wahrscheinlich da irgendwo ein Pfad weggehen, auf, ja. Ich will mich da jetzt nicht aufpacken. Naja. Wird wahrscheinlich nichts anderes überbleiben. Ich steh im Baum. Schande auf meinem Haupte. Wow. Au! Is der Schrei geil! Na, du kleiner Schisser. Also der Schrei is geil. Dir sag ich's. Da muss ja irgendwo e Höhle sei. Da, bitte, sie wird mir angezeigt. Oh. Wollen wir's riskieren? Sicher. Wir müssen nicht leveln. Kurz abspeichern. Na, ich muss das wieder owwastellen, tut mir leid. Das geht nicht, siehste, das is e einzige Orgie. Wir werden uns da gleich wiedersehen. Also dann danke dabei fürs Zuschauen und wir sehen uns gleich wieder.